Es ging wirklich ab, ob an sich ranmachen, ob geknutscht wurde, ob am Po gefasst. Ja, da ging's ganz schön ab. Oh Mann, seine Hand war am Hintern. Er weiß vielleicht, was man in dem Alter als Single alles machen kann. Ich habe jetzt eine Beziehung. Mal schauen, wie lange ich die Beziehung noch habe. Ja, vielleicht komme ich als Single raus. Ich weiß es nicht so. Aber es kann schnell gehen alles. Ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr. Bitte kein Video mehr. Habt ihr noch ein Video? Nein. Ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr. Was hat der geflüstert? Konnte man das entziffern? Ich will nicht mehr. Das ist so viel. Das ist so viel. Das kann doch nicht sein. Was ist mit dem los, Mann? Ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr. Dieses Geflüster, dieses Champagner über die... Peinlich, so peinlich, schämt dich. Zu Grund und Boden. Der blamiert sich vor der ganzen Nation, blamiert er sich und der versteht's nicht. Das ist so peinlich. Nein, der blamiert sich. Das ist total bescheuert. Du hast ja bei dem zweiten Video aber ja auch schon selber gesagt, er hat nichts gemacht, er hat sie nicht Er macht nie was, er macht nie was. Aber genau das ist es. Jeder sieht, dass er was macht, aber er sagt immer, er macht nie was. Das ist unglaublich. Er sieht nicht mal ein, dass er was gemacht hat. Das ist unglaublich. Er hat sich bestimmt keinen Kopf gemacht. Sonst hätte er die Eier dazu gehabt, sich davor zu setzen und sie zu entschuldigen. Aber er hat sie nicht gehabt. Er hat nur Scheiße gemacht. Und ich mache mir Gedanken wegen Kleinigkeiten. Wie kann man so sein? Wie kann man als Mensch so sein? Das ist zu viel. Ich hab's gewusst die ganze Zeit. Mir war's so klar.